Spieltag 5 gegen Lazio. Wir sind wieder da aus der Champions League. Nach dem 0-0 gegen die Bayern geht es jetzt also hier auch weiter. Und ich hoffe, dass wir jetzt nicht gleich in den ersten Sekunden hier ein Gegentor fangen, so wie gegen Bergamo. War das ja, glaube ich, der Fall. Da haben wir jetzt um die Zeit schon 1-0 zurückgelegen. Ja, das geht munter weiter. Ich bin bislang eigentlich zufrieden. Es läuft ganz gut. In der Liga sind wir Zweiter hinter Inter Mailand, genau. Und in der Champions League, wie gesagt, wir haben ein Spiel gehabt gegen die Bayern, das haben wir 0-0 gespielt, das war auch ganz okay. Und jetzt geht es halt munter in der Liga weiter gegen Latium, so wie sie hier heißen. Das ist natürlich aber Lazio Rom, weil wegen Lizenzen und so weiter nicht bekommen. Aber das kann ja schon zu EA Sports FC wieder ganz anders aussehen mit den Lizenzen. Eventuell ist ja auch im Gespräch, dass Barcelona wieder zurückkommt mit dem Camp Nou und mit den Lizenzen. Ich weiß es nicht, mal gucken. Auf jeden Fall spielen die Lizenzen heute nicht so eine große Rolle. Heute spielt die Mannschaft eine ganz, ganz große Rolle. Chiesa auf Kostic. Das ist die Riesenchance. Und das Tor. Philipp Kostic. 8 Minuten rum. Und diesmal sind wir diejenigen, die hier früh in Führung gehen. Ausnahmsweise mal andersrum. Aber gut gespielt. Vorne Chiesa, der so ein bisschen den Ball hält. Wartet auf Kostic. Der zieht vorbei und dann elegant mit dem Außenriss vorbei ins Tor. Sehr, sehr schön. Da darf auch ein kleines Tänzchen nicht fehlen. Ein Lächeln auf dem Gesicht. So kann das doch hier losgehen. Freunde der gepflegten Unterhaltung. Mit den Fans natürlich. Im Rücken, da ist ganz, ganz viel möglich. Ja, oben der Name steht über Tor. Das kriegen sie auch irgendwie nicht hin. Scheint doch irgendwie ein kleiner Bug zu sein. Soll uns aber nicht interessieren. Wir führen 1-0. Das ist erstmal wichtig und wichtig ist auch, dass wir uns jetzt hier mehr und mehr mit der Dreierkette wirklich vertraut machen. Ja, kaum sage ich schon, der erste grobe Schnitzer. Ja, dass wir also sehen, wer läuft wann, wo, wie, wo kann man am besten dann die Bälle hinspielen. Wie sieht es dann in der Offensive aus, wenn wir umschalten? Das sieht nämlich hier auch gar nicht so verkehrt aus. Wenn dann vorne halt 3 Mann sind mit Chiesa, mit Vlahovic und dann mit McKennie halt meistens. Aber dafür müssen wir auch hinten aufpassen. So, und jetzt, wenn wir den Ball haben, Ball gewinnen und der Gegner presst wie verrückt, dann haben wir Platz. Auch über Kulusewski. Und Vlahovic, der läuft am ersten Pfosten. Da ist Vlahovic! Was für ein Tor! Sehr schön, da passt der Jubel synchron mit der Musik. Und auch wieder ein schöner Konter, weil Lazio ganz schön hoch presst. Und dann natürlich hinten die Lücken hier hat. Hier in der Mitte 2 gegen 1. Und schönes Tor dann von Vlahovic. Also gibt nicht viele, die den so machen. Ich würde mir da, glaube ich, alle Beine brechen, ey. Und alles zerren, was man sich zerren kann da im Fuß. Und im Oberschenkel und im Unterschenkel. Und hast du nicht gesehen, in welchem Schenkel auch immer. Und dann fliegen sie davon. Vielleicht sogar Richtung Tabellenspitze. Je nachdem, wie Inter spielt. Aber die halbe Liga hat nur 3 Punkte Rückstand auf Platz 1. Also das ist alles noch sehr, sehr ausgeglichen. Und ich vermute auch, dass es auch einfach die ganze Saison über lang so spannend sein wird, hoffe ich, und auch bleiben wird. Und schon wieder, oh, Vlahovic vergisst den Ball. Das ist dann halt auch Vlahovic, ne? Solche einfachen Geschichten, da vergisst dann den Ball, dreht sich irgendwie so ein bisschen unorthodox. Oh, faul. Und es gibt die rote Karte für Orsolini. Der hat irgendwie noch ein Date oder so. Der trifft sich noch jetzt in der Stadt auf eine Pizza mit seiner Freundin oder was. Aber da ist die Schiedsrichterin rigoros. Hier Orsolini gegen Alaba, da kannst du mal rot geben, ja. Gab auch schon genug Situationen, wo die Schiedsrichter dann da gelb gegeben haben. Aber rot, boah. Das ist natürlich für Lazio auch ein gebrauchtes Spiel bislang. Liegst 2-0 hinten, verlierst dann noch deinen wichtigsten Mann wahrscheinlich, Orsolini oder auch nicht. Was weiß ich, wo der gespielt hat. Aber jetzt macht es natürlich das Ganze ein bisschen einfacher für uns, ne? Das hier zu spielen, das aufzuziehen. Weil Lazio muss, die liegen zurück. Und dadurch ergeben sich dann auch solche Lücken hier und Chancen. Für Kulusewski zum Beispiel. Das ist halt mal ein richtig guter Auftrag. Die spielen jetzt mit einem 4-3-2. Vorher haben sie halt mit einem 4-3-3 wahrscheinlich gespielt. Das, ja, können sie jetzt über den Haufen werfen und wieder.
breit machen, dann über die Mitte. Da war jetzt natürlich ganz, ganz viele Lücken und ganz viele Möglichkeiten. Mit der Dreierkette, das sieht man jetzt nochmal ganz besonders. So, und dann hier durch die Mitte. Dann ist wenigstens Vlahovic immer da, der sich fallen lässt, der dann mal Lücken reißt. Und dann müssen wir uns den Gegner halt irgendwie zurechtlegen. Sanchez, Kulusevski, Vlahovic und Kamavinga. Der ist doch Linksfuß. Jawohl. Schade. Schöner Schuss. Und der nächste Angriff rollt. Also klar, so wird das jetzt auch die zweite Halbzeit im besten Fall laufen. Spiel in eine Richtung. Da müssen wir einfach noch ein paar Tore nachlegen. Um auch beim Torverhältnis schon mal ein bisschen klare Kante zu zeigen. Und das ist jetzt so das erste Spiel in der Saison, wo man so ein bisschen Ruhe hat in Halbzeit 1. Kulusevski auf der Linie geklärt, aber Chance lebt vielleicht nochmal. Bremer. Da ist Pogba, da ist Chiesa und da ist McKennie. Schade, vorbei. Das läuft von Anfang an richtig gut, richtig dominant, auch schon vor der roten Karte. Frühes Tor gemacht. Und sowas beflügelt dann natürlich, ne? Wenn du siehst, ach, es geht jetzt endlich, die Dreierkette, man gewöhnt sich immer mehr dran. Und die Gegner sind dann auch dementsprechend, ne? Das hängt auch immer ganz viel vom Gegner ab, wie die spielen. Oh, klasse Pass. Ja, Chiesa mal mit einem Skill, aber das brauchst du im Karrieremodus gar nicht machen. Die KI weiß eh immer, wo du hingehst. Also völliger Humbug. Aber wir können mal Folgendes versuchen. Wir können mal Weston McKennie hier ins Spiel bringen. Oh, schlechte Annahme. So ein Tor fehlt mir auch nochmal. So ein richtig schöner Schuss, direkter Abschluss nach einer Ecke. À la Robben damals gegen Man United, direkte Ecke. Das fehlt halt so ein bisschen noch, aber mal gucken. Was nicht ist, kann ja noch werden. Achtung, Olise da oben gegen Kostic und Castells. Das kriegen wir bislang alles gut verteidigt. Lazio bleibt jetzt nur eins übrig. Im Prinzip ein bisschen mit offenen Karten spielen. Und in Halbzeit 2 wirklich versuchen, nochmal alles nach vorne zu werfen. Oder sie bleiben erstmal dabei und schauen, wie sie vielleicht das 3-0 hier kassieren. McKennie, so ist es. Mit dem Halbzeitpfiff 3-0. Der blüht so richtig auf der 10. Hätte ich gar nicht gedacht. Vielleicht ist das auch eher so einer, der auf der Position von Kamavinga spielen sollte. Oder von Pogba sogar. Auf der 6. Aber ich muss sagen, als 10er macht er sich auch nicht so verkehrt. Schönes Tor. Den kannst du nicht halten. Und dann ist das natürlich ideal für uns. Also das ist das perfekte Spiel bislang. Das Beste in der Saison. Nicht nur spielerisch, sondern auch so, wie es halt einfach läuft. Das ist bislang sehr, sehr entspannt. Sehr, sehr druckvoll. Ich guck mal gerade, ob man auch Inter sieht. Gut, die führen 1-0. Aber wie gesagt, das ist von Spiel zu Spiel immer unterschiedlich. Und ich guck mal, ob ich vielleicht jetzt schon mal wechseln kann. Ist wahrscheinlich eine gute Gelegenheit. Wir können ja mal Zakaria für, in dem Fall mal Pogba bringen. Getruida, der kann halt auch Innenverteidiger spielen. Den würde ich halt auch gerne mal ausprobieren. Schade, wäre halt so ein Kandidat, der hätte dann auch starten können. Ich mache mal Larsson vorne rein für Chiesa. Vlahovic lasse ich halt immer drinne für die Kopfballstärke, ne? Falls wir mal eine Flanke noch brauchen oder so. Und auch aufgrund seiner Torgefälligkeit glaube ich, dass der einfach noch mal ein bisschen stärker ist als Chiesa. Von daher hat Chiesa jetzt schon mal Pause. Und wir müssen auch ein bisschen gucken. Wir haben jetzt auch ein paar englische Wochen noch. Bevor es dann die nächste Länderspielpause gibt. Irgendwie ganz schnell innerhalb von 6, 7 Spielen in der Liga gibt es dann die zweite Länderspielpause. Aber jetzt erstmal, auch die zweite Halbzeit hier gut rumkriegen, weil ihr wisst, lass Lazio mal ein Tor machen und dann sieht das ganz anders aus. Aber ich glaube bislang oder heute wird das nichts werden. Wir werden eher noch eins nachlegen. Kulusevski und Vlahovic. Ganz einfaches Ding eigentlich, aber die Dinger macht er dann nicht. Jetzt bringen sie Szoboszlai. Draxler hat gespielt, ist mir zum Beispiel gar nicht aufgefallen. Und Firpo. Der spielt doch bei Barca echt, glaube ich, ne? Firpo. Aber auch wieder geil, dass du wahrscheinlich so einen wie Szoboszlai einfach auf der Bank sitzen hast. Akpa, Akpro, Olise. Wo sind denn Milinkovic, Savic und so weiter? Das sind so alle Spieler von Lazio, die kenne ich gar nicht. Vielleicht bin ich einfach ein sehr, sehr Unwissender. Naja, wer weiß. Larsson, nächste Flanke. Vlahovic. Oh, wo kommt der denn hin?
Ja, und was Lazio halt auch macht, von Beginn an, die pressen. Guck mal, da läuft schon wieder einer an, dann läuft der nächste an. Du brauchst ja im Prinzip einfach nur hin und her spielen. Da läuft jetzt der nächste wieder an. Das ist eigentlich ganz, ganz easy peasy. Kulusewski, Larsson, ja, warum nicht? Sieht komisch aus, ist aber erfolgreich bislang. McKennie, vielleicht mal eine Flanke. Ja, die kommt an, Larsson. Und da kommt, Zakaria, schade. Sah ein bisschen unorthodox aus. Jetzt das Laufduell, Olise gegen Kostic. Gut, da muss Bremer jetzt rauf. Und den hat er, schade. Nicht vorm Eckball, aber okay. Noch ein Wechsel, mal gucken, wie sie noch alles auf der Bank hatten. Tejes für Akpa Akpro. Schöner Name, Akpa Akpro. Ah, es gibt sogar Abstoß. Na, guck an hier. Also sehr, sehr dominant hier. Sehr, sehr einseitig. Müssen wir mal genießen. So Spiele hat man mal ab und zu. Die andere Richtung. Ah, guck mal, die zeigen sogar oben mit die Torschützen an. Charles de Ketelaere, ja gut, war in der Bundesliga auch so. Jetzt, wo ich gerade dran denke, ist das nichts Außergewöhnliches. Das ist nichts Außergewöhnliches. Oh, sehr riskant. Achtung, ja, ruhig mal raufrücken. Versuch mal nach oben hin zu schieben. Und das nächste Spiel für Lazio ist halt gegen Inter. Ist nicht viel leichter. Und wir spielen halt dann gegen Neapel, ne? Das wird dann auch nochmal eine Ecke schwerer. Bin ich auf jeden Fall ganz, ganz fest davon überzeugt. Aber jetzt kommt erstmal Kulusewski gegen alle. Und da ist Larsson mit seinem nächsten Tor. Der Youngster aus Schweden. Den müssen wir uns echt merken. Der hat sehr, sehr gute Anlagen. Rechts wie links. Sehr torgefährlich. Und natürlich auch heute bei dem Gegner, es geht auch ein bisschen zu einfach hier. Zack, ein Übersteiger. Larsson kann sich entspannt umdrehen und dann aus 11 Metern. Das ist ja eigentlich sehr amateurhaft hier verteidigt. Aber auch diese Dinger musst du dann erstmal machen, ne? Larsson, weiß ich gar nicht, bestimmt auch schon sein drittes Tor. Der hat 2 gemacht gegen Florenz. Und von daher ist das für seine Entwicklung nur hilfreich. Und wir lassen gerade auch zum ersten Mal die Muskeln spielen wieder. Charles de Ketelaere, der auch, glaube ich, 2-mal gegen uns getroffen hat. Sehr, sehr ausgeglichen. So wirkt es zumindest so an den ersten Spielen. An den ersten Spieltagen. So Inter, AC, wir, vielleicht Neapel, die oben dann das Meisterschaftsrennen machen. Vielleicht nochmal irgendein Außenseiter, mit dem man gar nicht rechnet. AS Rom zum Beispiel. Mal gucken, wie die dann gegen uns spielen werden. Mit ihrer Busparken José Mourinho-Taktik. Mal gucken. Lazio kommt. Bremer. Ja, ein bisschen riskant, aber wir haben den. Ja, trotzdem, ihr seht, Lazio. Oh, Fehler. Ganz, ganz großer Fehler. Und Castells zum Tor. Das ist halt das Ding wieder, wenn ich versuche, das hinten rauszuspielen. Und jetzt Lazio mit dem Ehrentreffer. Das zu 0 schaffen wir leider dann doch nicht in der Liga. Da kassieren wir mindestens immer ein Tor. Da kam halt jetzt leider niemand dran. Da war, glaube ich, Bremer wieder rausgerückt. Das ist halt, wenn du mit 3 Innenverteidigern spielst und dann rückt hier ein Innenverteidiger raus, dann hast du halt große Lücken und dann senden sie dir den halt mit gefühlt Lichtgeschwindigkeit rein. Und dann, wer ist es? Szoboszlai. Gut, dass der nicht von Anfang an gespielt hat. Vielleicht hätte der noch 1, 2 Dinger mehr gemacht. Dominique Szoboszlai. Ach, die Italiener, die betonen das immer so schön. Na gut, aber es ist nur Ergebniskosmetik. Ich denke mal, der Sieger, der stand schon nach der ersten Halbzeit fest. Aber trotzdem, ihr seht, ey, wenn wir uns hier nur eine Nachlässigkeit erlauben, bei anderen Gegnern wird das halt auch vorher schon bestraft. Aber heute, glaube ich, da wird das nicht mehr passieren. Larsson mit seinem Doppelpack, sehr schön. Ganz einfach auch bei Lazio. Jetzt Auflösungserscheinung in der Abwehr. Da brauchst du dann auch nicht mehr großartig dich anstrengen. Hier, große Lücke.
Weil die halt, wie gesagt, die ganze Zeit auf Pressing spielen. Die laufen seit der ersten Sekunde an, laufen die nur vorne an, haben dann hinten große Lücken, gehen auch sehr aggressiv rein in die Zweikämpfe. Und wenn man halt zu aggressiv reingeht, seht ihr ja, in der ersten Halbzeit gibt es auch mal einen Platzverweis. Philippe Andersson zum Beispiel auch, dass der auch nicht von Anfang an gespielt hat, muss ich mir auch mal erklären. Oh, Bremer. Sind das die Fangesänge von Paris? Das hört sich so an, ne? Die haben doch wohl nicht gesungen Ici c'est Paris oder was? Ici c'est Larsson. Oh, okay. Das ist wohl nicht seine Stärke. Der sollte lieber so eine Art Miro Klose vielleicht, ne? Der hat ja seine Tore nur im Strafraum geschossen. Von innerhalb des Strafraums. Ja gut, nochmal 2 Minuten, aber das Ding ist durch. Die nächsten 3 Punkte, wir bleiben oben dran. Das ist ganz, ganz sicher und ganz, ganz wichtig. Und dann hoffe ich, dass wir dann noch bald in der Champions League unseren ersten Sieg holen. Gegen Brügge oder gegen Basakci hier auf jeden Fall heute ein ganz, ganz souveränes 5-1. Auch vor der roten Karte schon haben wir richtig gut gespielt. So stelle ich mir das vor. Wenn wir so den Großteil der Saison spielen, werden wir ganz sicher Meister. Da bin ich sehr, sehr fest von überzeugt. Aber es gibt halt auch die Kehrseite der Medaille, siehe zum Beispiel gegen den AC Mailand. Sehr, sehr gut gespielt, aber ihr seht auch, der AC Mailand 5-1 fegen die über Udine hinweg. Und Inter wird, denke ich, auch mal gewonnen haben, also bleibt es erstmal so, denke ich. Nee, wir sind erst aufgrund des besseren Torverhältnisses. Okay, die haben zwar auch gewonnen, aber ihr seht, wie wichtig auch ein Torverhältnis ist, gerade zu Beginn. Und wenn du dann schon auf der 1 stehst, dann ist das auch beim Gegner schon mal ein bisschen furchteinflößend. Vielleicht, keine Ahnung. Das nächste Ligaspiel nach Neapel ist nämlich schon Inter. Dazwischen haben wir Basakci hier. Ja gut, Nationalmannschaft, da kann ich eigentlich auch zurücktreten. Da gibt es ja jetzt nicht mehr so ein großes Turnier für mich. Die anderen haben schon gespielt. Okay, guck mal an. FC Turin auf der 1 auch noch ohne Niederlage. Heißt also, wir holen uns jetzt den Platz an der Sonne zurück. Dann haben wir Inter auf der 3, Rom, AC Mailand kommt auch immer weiter nach oben. Alles noch ganz eng beieinander. Unten haben wir Lazio, jetzt auf der 18, Parma und Genua. Noch der einzigen Teams ohne Sieg. Aber es ist spannend. Wir haben schon 20 Tore geschossen nach 5 Spielen. Rechnet das mal hoch. Wir haben 38 Spieltage. Dann würden wir auch wieder über die 100 kommen, wie bei Dortmund. Vielleicht sogar noch ein bisschen mehr. Also, wenn es euch gefallen hat, lasst gerne ein Like da. Wenn ihr noch nicht abonniert habt, dann macht das gerne, um weitere spektakuläre Juve-Spiele nicht zu verpassen. Also, macht's gut, bleibt gesund, bis zum nächsten Spiel. Ciao, ciao.